Mensch, da muss aber mal kicken. Das gibt's ja wohl nicht. So, es ist richtig. Sport, Basketball, and its best, Supersport. Back again.
Leistungsniveau unbekannt. Das reicht nicht zum Finale. Und jetzt Martin Kuhn. Ein kleiner Treffer, jagt die Nutzung. Verlassungsfrei, Ausruhmuster. Mit dem IAC, 16 Hubraumbaum, zu Finale, 16 Anholt. 5 Sterne, Performance-Mittel, Eigenbaubetriebe, 4 Tempo. 54 Anzahl und ein Leistungspensum, das ganz öffentlich nicht aussprechen darf. Auf dem Video habe ich Gerüchte gehört. Naja, ich habe mal jenseits 2500 PS. Auf dem Papier ist der ohnehin immer einer der ganz starken Traktoren nur auf die Bahn bringen. Müssen Sie es natürlich auch. Jetzt geht's wieder zum Team. Das gibt's doch gar nicht. Da hat das jetzt gut angefangen und jetzt schweben sind die Traktoren zur 90 Meter Marke. Das gibt's doch gar nicht. Hier noch da, 87, 25, ganz schneller Ritt. Damit 50 Meter, das ist so ärgerlich.
Weiter, auf geht's, Feldjäger! In dieser Supersportklasse. Ich bin ein bisschen gespielt, weil hier war jemand von der Bayerischen kommen und ja, das lässt uns das Informationen zu wie anzeigen. 21.
langsam. Jetzt wird der Aussetzer. Liebe Fußballer, ein großer Applaus für die EUJS. Und es ist doch wieder einer. Der Liefer wird die Strecke von der System ist. Aber der ist was woanders gelaufen. Oh nee. Da wird Ehrlich. guck mal, Das ist doch nicht zu fassen. Also wir sehen ja auch immer schon, aber das ist wirklich ganz selten, dass so ein Hütter am Feld. Ich kann mich nicht daran erinnern. Aber das ist schon beeindruckend. Und mal einen Grund für die Besuch in Anholt. Der das Sportklasse, Airbus-One. Natürlich, wir werden mit jedem Tag besser. Showdown. Pascal Großen aus Innsbruck und er ist jetzt sozusagen beim Einspiel hier am Start mit dem EUJS mit dem D350-Motor. 1600 Aufzähler, 400 Euro. Die Pumpe mit 16 Metern und 2 Ausweisung des Vertragsvertrags. Und Pascal Großen, Showdown. Was für ein geiler Auftritt! Sehr, sehr geil! Pascal Großen ist die Finale! Boah!
Der ist richtig gut drauf im Moment. Richtig gut drauf. Und ich glaube, der kann heute ein Wörtchen mitreden. Wahnsinn! Pascal Kruse. Showdown! Magic. Also, das Positivste zu unserem Partnerteam, zu den Spaßmodellen schon gesagt und begeistert uns immer wieder. Und dann ist auch Applaus für den Patrick Ehrlich, für den Black Magic. Die Jungs aus dem Schwabenland sind los und sind richtig gut drauf. Vielen Applaus für das sympathische Team aus der Süden der Republik. Einfach geil, dass ihr hier seid und so geile Traktoren und Startschuhe kriegt. Und jetzt kommt der nächste Traktor und der Regime. Der Deutschen aus der Maschine kommt. Aus Showdown. 600 Meter. Dann ist das ganze Zigarren. Das ist ein Pilot. 10 Sekunden. Diese gefahren haben. Team Lachs. Und der Martin Lachs sitzt auf dem Traktor. Und wir drücken die Daumen, dass er wieder so läuft. Wir sind gespannt. Rachel Green, der Student aus der Waffenschule Anholt. Jetzt hier, was jetzt? Ja, sorry, der Tag ist doch wieder zusammen. Das war nicht so pessimistisch. Ja, jetzt ist ja eigentlich auf den Haupt angesagt. Das ewige Duell und die Halbwegs wollen sich, jetzt haben sie wieder vor den Leuten, aber Punkt lässt sich natürlich feiern. Ja, wo ist das Jungs? Richie Green hat jetzt Fußball, der Richie Green ist wieder da! An den nächsten Motor dran. Das ist noch schöner. Was für ein Finale! Sechster aus der 3,6 Supersport rausgeschafft.
von den Teamschwanen, Ralf Kuhn, die Flieger aus dem Schwabenland, aus der Siebenrepublik, eröffnen das Finale. Black Madness. Steht am Ende auf der Tafel. 95 Meter 95 im Finale. Die erste Festplatte ist gelegt. Mit dem Ballrohr auf der Posterklasse unterwegs. Dann noch die Zukunft konfrontiert ist der FCT. Also wenn man Bock auf eine geile Schlagzeile für Revolution steht das auf. Benito, wäre das nichts für dich? In Anholt. Und jetzt geht's erstmal zum Applaus für die neue Westseite. Auf dem Weg zurück ins Startlager für Jörg Boden.
Menschen. Was macht der Stadtfort auf Sicilien? Ganz damit müssen wir steuern, wenn wir morgen dieses Reisen das muss wirklich feste Anwendung mit Kontrolle. Für den Kraftspieler wird auf die Ausleistungsmaschine. Und jetzt das Finale 4 ist Trouble. Da bin ich mir sehr sicher. Dann haben wir noch den Showdown und Anholt mit Showdown. So. Das ist angerichtet. Wo geht's jetzt hin? Für den Red Devil. Final auf geht's.
ist jetzt der absolute Showdown macht sich bereit. Wird berührt. Jetzt ist ein Mann. Ist er noch zu schlagen oder war er schon Sieg? Das ist die große Frage. Mirko Wahnsinn. So, jetzt können wir ihn sehen. Jetzt kann er Zentimeter mehr als der Bildschirm. Unglaublich. So, und jetzt erstmal Kuchen. Jetzt Showdown. Jetzt der Matador. Kann er vorne angreifen? Es wäre natürlich die einzige Taktik des Tages, wenn Pascal Kuchen die absoluten Obervarianten da wirklich angreifen kann. Und dann wäre die Hütte komplett außer Anbetracht. Wir sind mit Pascal Kuchen Showdown! Aber es geht auf 96,16. Das ist wirklich die Finale für den Showdown. Pascal Kuchen und mit 51 Sekunden. Und er könnte uns ich bin gespannt, wenn wir nicht so was machen, dann die Einzelnen werden Platz. Und der wird Erster. Revolution war bei 97, oder? Ich bin mir sicher. Ein unglaublicher Hier 10 Sekunden bei 2. Das wissen wir, der steht fest. So, Dritter, Dritter. 97, 85 und ich glaube am Ende dann der Showdown auf den 4. Rang. Gutes Spiel gekommen! Showdown! Und natürlich hat auch er alle Chancen, hier noch aufs Tritt zu fahren. Schon mal vorsichtig, schon mal vorbereiten. Letzter Punkt im Finale der 3,5 Supersport.
Antritt von Rachel Green, diesmal reingestrichen. Auf dem Platz. 99 Meter 72, der mächtige Ford Focus Glückwunsch! So, das Zeichen des Abends ist so. Das ist das Zeichen des Abends. So müsst ihr machen. So müsst ihr machen. Dann wisst ihr den Unterschied zwischen Platz 1 und Platz 2. So knapp war es. Es waren genau 9 Zentimeter dazwischen. Der absolute Wahnsinn. 99 Meter 81 und Tagessieger hier heute. Nico Pölmann. Ja, hier. Hier fehlt eigentlich auch der Seitenplan. Ja, genau. Das geht andersrum gehabt. Dann hätte ich gerade bei ihm so gemacht. Hauptsache Holstein, endlich sind sie da. Alles Holstein, Jungs. Aber da war ein Riesenapplaus für den 3,6 Tonnen Supersport. Geiler Wettkampf. Der war wirklich geil. So, dann kannst du losgehen, Tobi. Ehrenrunde, ich fahr mit, komm, scheißegal. Los geht's.